Wir sind Jessie und Roberto und in unserem selbst ausgebauten Van reisen wir entlang der Panamericana. Leider gibt es auch auf dieser Reise Dinge, die wir nicht beeinflussen können und wir geraten unter Zeitdruck. Wir versuchen, einige letzten schönen Momente auf Vancouver Island zu sammeln, denn wie fast alles findet auch unsere Zeit hier ein Ende. Ja, wir müssen die Insel bald verlassen. Unsere Zeit läuft, wir sind seit... Hallo zu diesem neuen Video. Wir haben Tofino verlassen und sind auf dem Weg zurück an die Ostküste von Vancouver Island. Unterwegs gibt es aber hier Cathedral Grove. Das ist ein Wald mit Bäumen, die über 800 Jahre alt sind teilweise und das können wir uns natürlich nicht entgehen lassen. Like a wild man, sleeping like a child. You're so luminous and vibrant. I'm always in bloom for you. Always in bloom. Always in. Die Bäume sind unglaublich groß und dick vor allem. Also es ist unglaublich, sowas zu sehen. Das einzige Problem ist, gerade hier vor uns verläuft der Highway und es ist richtig laut hier. Die ganze Zeit fahren irgendwelche Lastwagen vorbei, aber ja, ist halt so. Das ist der Wahnsinn! So many times I've stranded, cast away on unknown shore, although a stranger in this continent, I'm always in blue. Und hier sind wir beim größten Baum in der Gegend, nämlich dem Big Tree. Er ist 76 Meter groß und hat einen Umfang von 9 Metern. Das ist unglaublich groß. Im Vergleich dazu, der Schieferturm von Pisa ist gerade mal 56 Meter groß. Infatuated light, although it hurts me to be with you, I'm always in bloom, always in bloom for you, for you. Wir überlegen gerade, was es zum Abendessen geben soll. Aber auf jeden Fall geht es jetzt zurück zum Van und zum Schlafplatz und einige von euch erkennen den vielleicht. Wir sind angekommen und es sieht noch genauso schön aus wie beim letzten Mal. Richtig schön hier. Ja, und die jetzt kein Déjà-vu haben, wir verlinken euch das Video da oben. Da könnt ihr reingucken, wie wir das letzte Mal hier waren. Ja, wir machen uns jetzt einen gemütlichen Nachmittag hier am Strand. Ja. Und wir sehen uns morgen. Bis dann. Bevor es mit dem Video weitergeht, möchten wir uns bei unserem heutigen Sponsor CyberGhost bedanken. Da wir in unserem Alltag, aber auch beim Arbeiten sehr oft auf öffentliches Internet angewiesen sind, möchten wir uns vergewissern, dass unsere Verbindung immer sicher ist. Und da kommt CyberGhost VPN ins Spiel. Mit dem VPN von CyberGhost wird nämlich unsere IP-Adresse verborgen und all unsere Daten fließen durch den verschlüsselten VPN-Tunnel. Somit weiß wirklich niemand, was wir online machen, nicht mal CyberGhost selbst. Doch davon abgesehen ermöglicht einem CyberGhost VPN auch Geoblocking zu umgehen. Ob es nun um Websites, YouTube oder Filme und Serien von über 35 Streamingdiensten wie Netflix, Amazon Prime oder Disney Plus geht, wir stellen einfach den passenden Standort ein und können unsere Inhalte so konsumieren, wie wir es uns gewohnt sind, egal wo wir uns auf der Welt befinden. Da ist es auch kein Wunder, dass CyberGhost weltweit bereits über 38 Millionen Nutzer hat und auf Trustpilot das meistempfohlene VPN ist.
Außerdem wird es von Websites wie chip.de, computerbild.de oder pcwelt.de empfohlen. Den VPN-Dienst kann man natürlich auf allen gängigen Plattformen nutzen und ein Account reicht für bis zu 7 Geräte, ob nun die eigenen oder die von Freunden und Familie. Und wenn man doch mal Unterstützung braucht, dann gibt es auch einen deutschen Support, der 24/7 erreichbar ist. Wenn ihr das Ganze selbst ausprobieren möchtet, klickt doch den Link unten in der Videobeschreibung an, da bekommt ihr 82% Rabatt und 3 Monate gratis. Damit kommt ihr auf gerade mal 2,11 € im Monat. Und mit der 45 Tage Geld-Zurück-Garantie geht ihr auch kein Risiko ein. This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. Guten Morgen. Morgen! Was ist das wieder für ein schöner Morgen? Ja, der Platz ist auch wunderschön. Also Ja. es ist ja traumhaft hier. Ja, und auch mit der Sonne und es ist einfach perfekt hier. Ja. Ja. Im Vergleich zu gestern, Ja, das was den ganzen sowieso. Tag geregnet hat. Also, Es hat geregnet und wir waren in der Bibliothek den ganzen Tag. ja. Aber die Bibliothek, die nutzen wir eigentlich auch immer wieder, um halt zu arbeiten. Denn hier in Nordamerika ist die Infrastruktur in den Bibliotheken so gut, also sehr modern. Es ist nicht immer ganz warm, weil ständig die Kühlung läuft. Aber man hat viel Platz, das Internet ist super schnell Ja. und da nutzen wir halt die Zeit, um die Videos hochzuladen, um die Videos zu schneiden, Kommentare zu bearbeiten und die Untertitel zu bearbeiten, Ja, die du vor allem stimmt. machst. Und an dieser Stelle, ich habe letztens wieder die Statistiken angeguckt und wir haben erstaunlich viele, die die Untertitel tatsächlich auch drin haben. Ja. Was mich eigentlich erstaunt, also ich meine, es freut mich, denn es ist viel Arbeit, aber mich würde eigentlich schon mal interessieren, was für euch der Grund ist, dass ihr sie eingeschaltet habt, weil es kann ja verschiedene Gründe Ja. haben. Einen Grund haben wir auch schon mal gehört, dass die einfach automatisch drin sind und man nicht weiß, wie man es ausschaltet. Also das kann es ja auch sein. Also es Genau. würde mich einfach interessieren. Schreibt es doch unten in die Kommentare rein. Ja, Weil, damit wir auch wissen, ob wir das weiterhin machen sollen oder nicht. Also es oder ist sehr viel vielleicht- Arbeit. Ja, genau. Oder vielleicht auf der anderen Seite, vielleicht können wir es noch verbessern. Genau. Also lasst es uns wissen. Ja, aber jetzt würde ich mal sagen, genießen wir noch ein bisschen die Sonnenstrahlen, räumen hier auf. Der Parkplatz füllt sich da langsam auch. Ist ein richtiger Hotspot hier. Viele Leute kommen und ja, laufen hier um den See herum, viele Hunde. Also es ist richtig schön hier. Ja. Ja, und dann geht's für uns Dann- weiter. Ja, ich würde sagen, dann fahren wir auch los. Ja. Today and not tomorrow. There's no time to borrow. Today is a good day to live. Wir haben es auch endlich geschafft. Irgendwie dauert es am Morgen immer ein bisschen länger, bis wir fahrfertig sind. Aber die Zeit ist gekommen, wir verabschieden uns von diesem wunderschönen Platz. Tschüss. Tschüss. Und es geht endlich weiter. Wir sind an unserem Ziel für heute angekommen.
Das heißt, eigentlich war es nicht unser Ziel, aber das hat sich so spontan ergeben. Ja, und eigentlich sollte man hier hinten den Pazifik sehen. Aber ja, mit dem Nebel, das wird heute nichts. Und Roberto hat Kopfweh. Vielleicht hängt das auch mit dem Wetter zusammen. Eigentlich sind wir da beide nicht so anfällig, aber es könnte sein. Und darum ist das jetzt eben auch spontan unser Ziel für heute geworden. Ich glaube, heute passiert nicht mehr viel. Wir machen uns jetzt einen ruhigen Rest des Tages und ja, sehen dann, wie es weitergeht. Out there alone on the highway. She had a broken wing, she's trying to hide. And I was much too old to act on a feeling. But then again, I ain't never had someone to hold. Wir sind heute Morgen ein kleines Stückchen weitergefahren. Ja, sind hier zu diesem Strand gefahren, wo überall dieses angeschwemmte Holz steht. Sieht richtig cool aus. Ja, wir machen eine kurze Pause jetzt, denn wir wollen was frühstücken und danach geht es auch schon weiter. Und ja, ich schaue jetzt mal kurz nach, was Jessie macht. Mir geht es zum Glück in der Zwischenzeit auch schon viel besser. Also gestern Kopfschmerzen waren richtig übel. Ich bin eigentlich kein Mensch, der Kopfschmerzen hat normalerweise. Keine Ahnung, was das war, aber ja, ist halt so. Na, wie läuft's bei dir? Ja, ganz gut. Ich schneide gerade die Früchte. Gibt's nachher Frühstück? Ja, habe ich schon gesagt. Ah, sehr gut. Bei uns wird immer so spät mit Frühstück. Ja, ist auch schon Mittag. Ja, klassisch. Hab's wieder voll übertrieben. Wie immer doch beim Essen. Hab was. Aber du mit deinem Toast, da ist mein Joghurt besser. Naja, ich warte noch, bis das Brot fertig ist. Ja. Jessie hat nämlich wieder gebacken. Mal schauen, wie das mal wird. Ja, hoffentlich besser Doch. als letztes Mal. Sieht auf jeden Fall gut aus bis jetzt. Ja, auf jeden Fall, eigentlich sind wir ja auf dem Weg nach Victoria. Ja, wir müssen die Insel bald verlassen. Unsere Zeit läuft, wir sind seit, wie lange jetzt? 6 Monate. 6 Monaten fast in Kanada. Das heißt, die werfen uns bald raus. Nee, Unser Visum läuft ab genau. und wir wollen auch mal weitergehen. Ja, langsam spüren wir es. Aber ja, es gäbe halt schon viel mehr zu sehen Ja. auf der Insel. Also auch jetzt die Strecke hierher, die war ja so Das war schön. eine richtige Traumstrecke hier. Ja. Also vor allem auf der einen Seite das Meer, auf der anderen Seite die Wälder, der Nebel, also das Ganze, wie das miteinander gespielt hat, war richtig cool. Dann ging man runter ans Meer, war komplett neblig, oben Ja. war wieder wunderschönes Wetter. Ja, auf jeden Fall eine Empfehlung wert, die Westküste zu befahren, wenn man hier ist. Ja. Unbedingt. Und was wir halt auch gesehen haben, viele abgerodete Wald. Ja, eh Hänge, mal ja. Waldhänge. Ja, es ist. Manchmal wirklich war es richtig kahl, also man sah wirklich nur noch die Baumstumpfe. Manchmal sah man Flächen, wo dann schon neue Bäume kamen.
Aber ja, also man hat schon gemerkt, in diesem Teil der Insel ist die Holzindustrie viel stärker präsent, Ja, sage ich mal. würde ich auch mal sagen. Ja. Und? Du hast ja letztens mal erzählt, also in einem unserer Videos, dass genau. nur noch 4% der Bäume auf der Insel über 100 Jahre alt sind. Das ist schon ziemlich heftig. Ja. Ja. Und auf der anderen Seite, man sieht, dass der Herbst kommt. Man sieht überall diese farbigen Bäume, also Ja. die So gelb, orange, Ja. diese Farben, das ist so... das kommt so richtig cool zur Geltung. Ja. Hatten wir so die letzten paar Wochen gar nicht gesehen. Nein, das Und hat sich jetzt so... in den letzten paar Tagen ist es auch sehr viel frischer geworden. Morgens und abends ist es schon richtig frisch und auch sobald die Sonne nicht mehr, also wenn die Sonne nicht scheint, ist kalt. Ja, und der Nebel noch dazu, der entzieht auch nochmal Wärme. Aber an der Sonne ist angenehm, da kann man auch im T-Shirt sein. Ja, aber ich würde jetzt mal sagen, wir essen hier mal kurz fertig, Ja, fahren dann nach Victoria. Victoria sehen wir eigentlich schon, das liegt dort hinten am Zipfel. Und das Coole ist, auf der anderen Seite sehen wir schon die Vereinigten Staaten. Also ist alles nicht mehr so weit. also eigentlich fast die gleiche Distanz, oder? Ja, würde ich Ja, etwa nicht sagen. ganz vielleicht. Aber dass man es schon sieht, das ist schon Ja. cool. Aber wir sollten Ja. jetzt mal fertig essen und dann geht's in die Stadt. Und auch mit diesem Holz hier, ich finde das so geil. Wir sind in Victoria angekommen und wir starten direkt vor dem wohl bekanntesten Bild der Stadt, nämlich dem Parlamentsgebäude hinter mir. Es ist das Parlamentsgebäude, denn Victoria ist auch die Hauptstadt der Provinz British Columbia, nicht Vancouver, wie man wohl meinen würde. Darum nicht unbedeutend und wir sehen uns jetzt mehr von der Stadt an. I was driving down the coastline. I had no thought of destination. I was just hoping it would make me feel fine. I guess it was some kind of contemplation. And I was checking every road sign for hidden messages I might find. Da lässt man dich einmal alleine. Und wo bist du? Bei den Flugzeugen. Na klar. Aber ich finde das auch so richtig cool da mit diesen Wasserflugzeugen. Das Ja. kennen die gar nicht so. Das ist schon anders hier. Und so Ja. gerade so, wenn die Sonne auch so am Abend so schön scheint, das Ja, hat eine coole Stimmung. Eines Tages. eines Tages. I had been driving for so long now that I forgot what I was leaving. Wir waren ja schon beide mal hier in Victoria und das ist ziemlich schwierig für uns, wenn wir an Orten sind, die wir schon kennen, zu entscheiden, was wir aufnehmen, denn ja, für uns ist die Wahrnehmung komplett anders. Aber ja, mal schauen, was wir hier in der Stadt noch finden. The right track, now you're on the right road. You say, don't you wanna know? Don't you wanna know that it will be fine if you just keep moving on and don't look back? Man sieht heute ganz viele Leute in orangenen T-Shirts und das hat einen Grund. Heute haben wir den 30. September. Das ist ein relativ neuer Feiertag in Kanada. Es ist das zweite Jahr, dass der stattfindet und es wird Kindern gedacht, die von den First Nations Familien genommen wurden und Internatsschulen gesteckt wurden. Nicht alle kamen wieder zurück und ja, es ist ein dunkler Teil der Geschichte Kanadas.
aber immerhin wird er auch aufgearbeitet. Ach, das war wieder schön hier zu sein. Schöne Erinnerungen von Victoria. Aber jetzt sind wir hungrig, gehen was essen. Ich werde wieder grantig. Ja. Und ja, wir haben hier eine Pizzeria gefunden, die wir schon aus Jasper kannten. Mal schauen, ob es da Platz gibt. Denn die Pizza ist richtig fein hier. Die Pizza hat nicht nur lecker ausgesehen, sondern sie war auch richtig lecker. Wir haben den Abend so richtig genossen in Victoria, hat so gut getan. Ja, und mittlerweile sind wir zum Schlafplatz gefahren. Hier bei Canadian übernachten wir. Ist nicht immer der beste Platz, aber ja, der tut's auch. Und ja, für morgen ist er ziemlich nahe für das, was wir machen müssen. Und ja, was machst du? Ich begutachte gerade unsere Errungenschaften. Wir haben ein Sieb gekauft, so ein Klappsieb, weil unseres kaputt gegangen ist. Ja, das hielt ja nicht einmal 6 Monate. Ja, wirklich. Und ja, jetzt haben wir hier ein neues. Aber das viel Schönere ist das hier. Wir haben uns ein Souvenir für Vancouver Island und für Kanada gekauft. Und zwar ein Kunststück von den First Nation, die Sonne. Und das, ja, die Symbolik ist mit Geborgenheit verbunden und mit Wohlfühlen und mit dem Reisen auch. Ja, das passt doch super zu uns, oder? Finde ich eben auch. Ja. Das hängen wir da irgendwo oben hin. Wir machen jetzt den Van fertig für die Nacht, denn wir sind doch ganz schön kaputt. Und morgen wollen wir fit sein, denn wir müssen bereits die Insel verlassen. An dieser Stelle möchte ich mich nochmal bei CyberGhost, dem Sponsor unseres heutigen Videos, bedanken. Über den Link in der Videobeschreibung kommt ihr mit CyberGhost VPN zu sicherem Surfen und ihr könnt auch auf Geoblocking-Inhalte zugreifen und das für nur 2,11 € im Monat, inklusive 82% Rabatt, 3 Monaten gratis und 45 Tagen Geld-Zurück-Garantie. Wir hoffen, euch hat das Video gefallen. Ihr seid gerne wieder nächste Woche mit dabei und wir sehen uns nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Bis dann! Victory! Woo!